schneller sein. Moment mal. Bist du das, Zera? Au! Na gut, Zera, du hast es so gewollt. Zera, du bist ein Langhals, genau wie ich. Ich bin Ellie und wer bist du? Littlefoot. Willst du mit mir spielen, Littlefoot? Na klar. Toll, fangen, du bist. Vielleicht, aber nicht mehr lange. Zera, das war nicht nett von dir. Tut mir leid. Hör mal, Ellie, du brauchst vor meinen Freunden keine Angst zu haben. Glaub mir. Die sind ganz, ganz nett, wirklich. Aber Littlefoot, das sind keine Langhälse wie wir. Tut mir leid, ich glaube, ich muss jetzt gehen. Ich verstehe überhaupt nicht, warum sie solche Angst hat. Sie hat doch keine Angst. Sie ist nur arrogant. Auf die können wir verzichten. Kommt. Ja, wir verzichten sie. Kommst du denn nicht mit, Littlefoot? Doch, ich komm schon. Psst. Hä? Psst. Littlefoot, hier drüben bin ich. Hast du deine Meinung geändert? Willst du doch mit mir und meinen Freunden spielen? Ach, herrje. Wo sind Littlefoot? Na, da drüben. Bei ihr. Wenn Littlefoot lieber mit der da spielt, dann ist er nicht unser Freund. Was? Littlefoot. Ach, das macht doch nichts. Du bist wirklich lustig, Littlefoot. Ich hoffe, wir sind Freunde. Natürlich sind wir Freunde. Und Freunde teilen. Freunde, ich habe sie einfach hängen lassen. Ich muss los. Hoffentlich sind sie nicht sauer auf mich. Zera! Ducky! Petri! Spike? Ach, sie sind bestimmt längst zu Hause. Ganz bestimmt. Gehen wir. Es ist schon spät. Meine Großeltern werden sich Sorgen machen. Ellie, wach auf. Littlefoot? Psst. Hey, was machst du denn hier? Ich muss diese Nachtblume finden. Was? Psst. Sagst du mir, wo sie wächst? Das geht nicht, Littlefoot. Das ist zu gefährlich. Das Land der Nebel ist voller schrecklicher Monster. Du kannst ja nicht alleine hingehen. Mach ich auch nicht. Ich frage Zera, Ducky, Petri und Spike, ob sie mitkommen. Aber Littlefoot, was ist mit mir? Naja, ich dachte nicht, dass du mitkommen willst, weil du meine Freunde doch nicht leiden kannst. Und außerdem hast du gerade gesagt, du willst nicht mit. Ich komm mit, aber ohne deine Freunde, ja? Was? Weißt du, wenn wir so viele sind, dann sind wir zu langsam. Also, ich weiß nicht. Beeil dich, Littlefoot. Ich kenne den Weg, die anderen nicht. Wir müssen sofort los, sonst werden die Erwachsenen versuchen, uns aufzuhalten. Weißt du ganz sicher, wo wir hingehen, Ellie? Naja, so ungefähr. So ungefähr? Weißt du, meine Herde ist so viel herumgezogen, dass ich manchmal vergesse, wo ich bin oder wo ich war. Aber keine Sorge, ich glaube, wir müssen da lang.
erinnere mich an diesen Wasserfall. Wir sind genau richtig. Komm mit! Wir müssen durch diese Höhle. Soll's. Wir werden schon einen Weg finden. Komm mit! Elli, sieh doch! Da hinten scheint ein Ausgang zu sein. Wettrennen! Ich denke, wir gehen lieber wieder zurück. Wer war das? Keine Ahnung, Elli. Aber ich glaube, er will, dass wir zurückgehen. Wer bist du? Da unten sein, wenn du hier oben bist. Oder doch? Tja, also ich glaube nicht. Ein Erdrutschen! Den Weg gezeigt. Ja, das hat sie. Danke, Ellie. Ich hatte Angst, dass dir vielleicht etwas Schlimmes zugestoßen sein könnte. Ich bin froh, dass es dir gut geht. Dickbäuchiges Rindvieh, das war kein Abendessen, das war ein Baumstamm.
Hat auch irgendwie komisch geschmeckt. Au, du hast mich gehauen. Hab ich nicht. Obwohl das keine schlechte Idee ist. Aua, warum hast du das getan? Was soll ich getan haben? Na das. Oh, das sind die verflixten kleinen Appetithappen. Ihr beschäftigt die Mieslinge. Ich werde Zera retten. Elli, nicht! Das ist zu steil. Du wirst runterfallen. Keine Sorge, ich komme. Wie schön unser Nachtisch. Volle Kraft voraus zur Küste. Da gibt's was zu naschen. Aber Iggy, du weißt doch, wie's läuft. Zuerst kommt das Abendessen und dann der Nachtisch. Bist du vielleicht meine Mutter? Komm schon. Elli, wach auf. Werden wir uns wiedersehen. Oh ja, hundertprozentig. Danke für deine Freundschaft, Zera. Oh. Auf Wiedersehen, Petri. Dich werde ich ganz besonders vermissen. Oh, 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 Backe. Dich und deinen Bruder Spike werde ich auch vermissen, Ducky. Wir werden dich auch ganz, ganz doll vermissen. Oh ja, das werden wir. Aber Spike spricht dir jetzt, also kann er es dir selber sagen. Na komm schon, kleiner Bruder. Ja, na Spike, los, Spike. Hey, Spike, zeig, was du drauf hast. Japp, japp, japp. Spike kann sprechen, aber nur, wenn er will. Also dann, macht's gut. Auf Wiedersehen. Wiedersehen. Vielleicht leben wir eines Tages alle gemeinsam. Alle gemeinsam.